Willkommen zu Frequent Traveler TV, heute wieder mit einer frisch gepressten Sendung, neues Mikrofon, ihr seht es ist ein altes Mikrofon, was ich wieder aufgebaut habe, mal gucken wie das funktioniert, hoffe das Kabel hat nicht gerauscht. Gucken wir mal, ob der Klang besser ist als mit der Overhead-Gurke, ist sie hier, seht ihr sie, da ist der Puschel, nur kurz zu sehen. Also auf jeden Fall heute wieder frisch gepresste Themen, die wir haben. Skywards Emirates hat zweifache Punkte auf gewissen Strecken. Dann haben wir natürlich Swiss A220, die geht wieder nach Zürich, die notgelandet ist in Graz. Wir haben dann weitere Themen mit deutschen Luftverkehr, der nach dem Trend nachhängt. Wie soll man sonst sagen? Nein, hinterher hinkt dem Trend. Die Bundespolizei hatte dort Probleme mit der IT. Danke dafür für Matthias, der das eingesendet hat. Bulgarien und Rumänien sind voll in Schengen und also eingebunden. Vielleicht sollte ich das in Schengen eingebunden. Vielleicht soll ich eingebunden hinterschreiben. Ich schreibe eingebunden hinter und eingebunden. Und dann haben wir noch Cinnamon Hotels. Und ihr fragt euch, was ist das für ein Quatsch? Nein, Cinnamon Hotel ist neues Mitglied bei Discover und dort gibt es zweifache Discover Dolores. Ja, damit haben wir die Themen frisch gepresst. Ihr seid jetzt dran, den Kanal zu abonnieren, die Glocken zu läuten, also den Kanal zu abonnieren, zu kontrollieren, ob ihr noch abonniert seid, weil YouTube manchmal das Abo löscht. Aber die Glocke ist das, was euch sicher zu der neuesten Sendung bringt. Wichtig ist an dieser Stelle auch, dass wir eine Sonntags-Live-Sendung wieder haben, morgen um 19 Uhr deutscher Zeit. Das Thema ist Lufthansa Allegris ein Desaster. Da werden wir mal das Thema besprechen, werden wir gucken. Ich hatte euch auch dort in den ganzen Foren noch mal ein paar Sachen dazu geschrieben und wir können auch die Zeit, glaube ich, einmal festlegen bei 2 Minuten, dass wir über das Thema sprechen. Und zwar ist es so, dass man ja ehrlich sagen muss, dass ein Überblick über die Herausforderungen mit der Allegris, glaube ich, schwierig wird, weil es mittlerweile so viele Themen gibt bei Allegris, die dort Problemfelder sind. Weiter ist es so, dass dann natürlich die wirtschaftlichen Konsequenzen mal einschätzen müssen. Was heißt das für Lufthansa? Haben die da irgendwie irgendein Thema, was die in der Langfrist, vielleicht sogar Carsten Spoors, also Carsten S. aus M., den Job kosten wird, weil das ein Desaster ist. Und natürlich, was sind die Lösungen? Kann Allegris noch gerettet werden? Ist das etwas, wo wir sagen, Allegris ist toll oder ist Allegris eher eine Krankheit? So, soll ich sagen, wie Reude? Nein, das darf ich nicht sagen. Nein, das habe ich auch nicht gesagt. Aber auf jeden Fall ist es so, wenn ihr Fragen, Meinungen zu diesem Thema habt, dann stellt sie doch jetzt schon entweder in den Kommentaren hier unten drunter oder aber morgen in der Sendung. Wer live dabei sein möchte, kann das natürlich auch gerne tun, bekommt von mir einen Link und dann kommt er hier auf die linke, rechte Seite, also quasi von eurer linken oder auf eure rechte Seite und dann rutsche ich rüber. Ja, Kontrollbildschirm hin oder her. Und wichtig ist Termin Sonntag, 5. Januar, 19 Uhr live auf diesem Kanal. Also Glocke machen, damit ihr es nicht verpasst und geht direkt los. Ich weiß gar nicht, wie der Klang ist. Ist der Klang gut? Ist das Radio? Weil es ist ja so ein Podcast-Mikrofon. Ne? Das erste Thema, was wir haben, ist kein lustiges Thema, weil zum ersten Mal in der Firmengeschichte hat ein Mitarbeiter sein Leben bei der Arbeit verloren bei der Swiss. Und das, weil es in einem A220er zu einem Problem kam mit einem Triebwerk. Das Triebwerk hat quasi dort einen Defekt gehabt. Damit gab es ein Smoke-Fume-Event und diese heftige Rauchentwicklung hat auch dazu geführt, dass man in Graz notlanden musste am 23. Dezember. Das Triebwerk hatte versagt auf der Reiseflughöhenhöhe von ungefähr 12.000 Metern und da ist es so, dass plötzlich und unerwartet dort ein unbekanntes Fehlerbild aufgekommen ist und dort ist so, dass die Hauptwelle gebrochen ist und das Triebwerk ist in die USA geschickt, also ich weiß nicht, wahrscheinlich ist es schon geschickt, wer von euch die Maschine in Graz, die steht ja da noch geparkt, sieht oder das weiß, eventuell kann das ja schreiben, ob das Triebwerk schon abgehängt ist, wo dort die Pratt & Whitney Jungs, die Hersteller und die FAA natürlich sich das Triebwerk ganz genau angucken. Ein Ersatztriebwerk für die Hotel Bravo Juliet Charlie Delta
wird per Landweg dorthin gefrachtet. Das Flugzeug ist übrigens abseits des Terminals geparkt auf dem nördlichen Vorfeld. Und man wird jetzt alles tun, das Triebwerk, das neue drunter zu hängen. Und dann wird das Ersatztriebwerk, wenn es unter dem Flügel hängt und alles tipptopp ist, nach Zürich zurückgeflogen werden. Frage ist natürlich, wann das passiert. Die Swiss sagt das natürlich auch nicht, damit das nicht zu viel Aufsehen macht. Aber gut, wir wissen ja alle, mit Flightradar können wir es direkt sehen. Aber es soll wohl in der Verlauf der nächsten Woche sein. Wenn ihr euch fragt, was das Flugzeug war, das war ein Airbus A220, der eigentlich als Bombardier C-Series ausgeliefert worden ist vor 9 Jahren. Die Hotel Bravo Juliet Charlie Delta. Und mal gucken, was da noch so rauskommt, denn Pratt & Whitney hat ja noch Probleme mit dem Triebwerken, was aber damit jetzt nichts zu tun hat. Das hat eher ein Beschichtungsproblem. Und man muss natürlich auch gucken jetzt, was zu dem Vorfall geführt hat, damit nicht nur Passagiere, sondern auch Flugbegleiter und Flugbegleiterinnen weiter geschützt sind. Interessant ist auch, ob es da einen Zusammenhang gibt zwischen der PBE, heißt also Protective Breathing Equipment, also diese Hood zum Beispiel, ob es da irgendetwas gibt, denn der Verstorbene hatte diese Hood auch getragen. Also da kann man auch nicht viel falsch machen, ehrlicherweise. Die setzt man einfach auf und dann geht das los. Ich warte, was passiert. Ich werde euch melden, wenn das Flugzeug in Zürich angekommen ist. Wenn es fliegt, schauen wir uns mal an und warten dann auf die Ergebnisse, warum die Hauptwelle gebrochen ist. Was auch gebrochen ist, ist in Deutschland der Flugverkehr, und zwar zusammen. Und da ist es so, dass man im Moment auf allen Flügen bei 84%. Also ich hatte ja gestern was in der Sendung gesagt von 49 oder 48, ich weiß nicht mehr ganz genau. Aber das ist halt nur für den innerdeutschen Verkehr. Und jetzt zur Bundestagswahl gibt natürlich der BDV, das ist ADV, dort natürlich Ratschläge an die Regierung über seine Lobbyisten und sagt, dass man da konkrete Forderungen hat. Wichtig ist auch, dass es ohne eine grundlegende Trendumkehr in der Luftfahrtpolitik in Deutschland nochmal dort weiter zurückfallen wird. Der deutsche Trend, und der ADV ist übrigens der Verband von den Flughäfen und Flughafenverbandes. Der Verband schrieb Folgendes: Die durchaus vorhandene Nachfrage der Reisenden wird durch ein kaum vorhandenes innerdeutsches Luftverkehrsangebot erstickt. Der Angebotsaufbau im internationalen Verkehr bleibt ebenfalls hinter der Nachfrage zurück, da in- und ausländische Airlines ihre Flugzeuge in ca. 600 Flughäfen in Europa abfliegen lassen können, die nicht auf Verbindungen über Deutschland angewiesen sind. Und wenn man das weiter anguckt, ist es so, dass ein Passagieraufkommen in 2019, 250 Millionen waren das, frühestens in 2029 mit dem Speed, das wir haben, dort zu rechnen ist mit. Und interessant ist auch, andere vergleichen gar nicht mehr mit dem Vorkrisenniveau, weil sie schon weit drüber sind. Heißt also, dass man dort bis Ende des Jahrzehnts nur knapp 13% über dem Vorkrisenwert liegen wird. Und die Lobbyarbeit ist natürlich von der Branche dort, die vorangetrieben wird, gerade auch im Rahmen der Bundestagswahlen. Der Hauptgeschäftsführer Ralf Weiße sagt, die deutschen Flughäfen setzen darauf, dass die neue Bundesregierung die Luftverkehrssteuer umgehend abschafft. Deutschland darf nicht weiter den Anschluss verlieren. Weiter geht es natürlich auch mit Schweden, logischerweise, weil Schweden schafft ja diese Ticketsteuer ab im Juni und zieht 2025 wieder mehr Airlines an. Und für Deutschland folgt der ADV in einem weiteren Schritt die Amtssetzung der hoheitlichen Kosten für die Luftsicherheit. Also die Flüge würden hier damit auch 2025 weiter verteuert werden, weil da auch Preissteigerungen sind. Ich bin immer gerade mal gespannt, was ihr dazu denkt. Wichtig an dieser Stelle ist es ja auch, wenn man anschaut, Klima ist mittlerweile nur noch an der 3. Stelle bei den Leuten bei der Wichtigkeit. Also insofern gucken wir mal, was dort passiert. Frage des Tages ist: Vermisst ihr Flüge ab Deutschland? Oder vermisst ihr innerdeutsche Flüge? Was ist da euer Thema? Was sagt ihr dazu? Wie steht ihr zu dem Ganzen? Ist das für euch etwas, wo ihr sagt, ja, da muss jetzt wirklich was gemacht werden? Ups, da kriegen wir Nachrichten wieder. So schnell solltet ihr euch noch nicht melden. Noch macht das. Hier übrigens an dieser Nummer. Hier. Einmal die Seite gewechselt und schon geht der Arm hier ins Leere. Also, das ist die Nummer, unter der ihr mich erreichen könnt, wo ihr mir mal
Fragen stellen könnt oder aber auch Kommentare zur Sendung oder aber auch zu Allegris. Also, vermisst ihr eure Flüge ab Deutschland? Welche Flüge sind das? Das könnt ihr in die Kommentare schreiben. Matthias hatte mir das geschickt, den Hinweis über den Systemausfall der Bundespolizei. Die hatte zu kämpfen mit IT-Problemen. Und zwar ist es so gewesen, dass am Flughafen wie zum Beispiel Düsseldorf der Technikausfall über mehrere Stunden dort bei Einreise und bei Ausreise, glaube ich, die Grenzkontrollsysteme waren lahmgelegt, gerade die automatisierten, die ja so geil sind, legst du drauf, zack, bumm und geht los. Auf jeden Fall ist es so, dass am Abend sich das Problem nach mehreren Stunden dann in Wohlgefallen aufgelöst hat. Gegen 18 Uhr gaben die ersten Flughäfen dort wieder bekannt, dass alles läuft. Natürlich Frankfurt, natürlich Berlin betroffen, aber auch Düsseldorf. Dort liefen die Systeme wieder ohne Probleme. Die Behörde in Potsdam teilte Folgendes mit: Aus Sicht der Bundespolizei scheinen die Entstörungsmaßnahmen beim BKA erste Wirkung zu zeigen. Und das Bundeskriminalamt für den Polizeilichen Informationsverbund betreibe. Also das heißt, das BKA ist der Betreiber. Das hat nichts damit zu tun, dass es da einen Angriff drauf gab, was ich aber nicht verneinen möchte, dass es vielleicht dort einen Angriff gab. Vor allem war es so, dass die Einreisen aus Nicht-Schengen-Staaten sowie Ausreisen in solche Länder problematisiert waren. Die Polizeikräfte seien für die Kontrollen verstärkt worden. Und es gab natürlich vermehrt Wartezeiten und so weiter. In Düsseldorf kam es halt bei Flügen in und aus dem Nicht-Schengen-Raum zu Problemen, gerade weil Katar oder Turkish Airlines, aber auch Egypt waren da. Und natürlich dann auch auf den Check-in-Schaltern wurden dann lange Schlangen. Die Passagiere wurden mit Wasser versorgt und wenn man aber Flüge hatte aus Schengen-Ländern, da gab es dann Stichprobenkontrollen und keine Probleme. Der Flughafen Frankfurt war bis Freitagnachmittag gering betroffen von den Auswirkungen. Operativ gibt es keine Probleme, sagt ein Sprecher. Man sagt, der Betrieb läuft regulär. Nur kurzzeitig kam es zu längeren Wartezeiten. 14 Uhr hat es angefangen. War von euch jemand betroffen? Könnt ihr ja unten auch schreiben. Auch der Ausfall des Fahndungssystems der Polizei in Hamburg war dort das Problem. In Hamburg konkretisiert die Bundespolizei, die Fahndungsauskunftssystem der Polizei sei ausgefallen, dass bei den Grenzkontrollen am Flughafen zu Verzögerungen kam. BKA ist halt zuständig. Und interessant ist auch, dass nicht alle Flughäfen betroffen waren. Problem unter anderem auch für die Flughäfen Hannover, Hamburg. Laut Bundespolizei waren Dresden, aber auch Leipzig nicht betroffen. Man guckt, was es war, die mit Hochdruck daran, die Störung zu beheben und die Ursachen zu finden. Ich bin mal gespannt, ob wir da auch irgendwann mal hören, was es wohl gewesen ist. Eine Meldung, die zu dem Thema natürlich passt, ist ja auch der Neuzugang in Schengen. Wer von euch nach Rumänien, nach Bulgarien oder hinfliegt, merkt ja auch, dass man jetzt seit dem 1. Januar 2025 dort komplettes Schengen-Mitglied ist und die sich dort beteiligen. Im März 2024 wurde das bei Flügen ja auch schon geändert, aber die Borders, also Grenzen, waren dort noch intakt. Aber 2 Länder sind nicht Part von Schengen in der EU, das ist Irland und das ist Zypern. Die Briten sind ja weg, die sind ja, hier, sind ja weg. Und ich bin mal gespannt, was da noch passiert. Die Situation mit Zypern ist natürlich sehr kompliziert, muss man sagen. Da natürlich der nördliche Teil türkisch kontrolliert ist, der andere halt anders. Island, Norwegen, Liechtenstein und Schweiz sind ja nicht EU-Mitglieder, sind aber trotzdem Schengen-Mitglieder. Und San Marino, Monaco, die sind in Schengen, aber irgendwie trotzdem kein offizieller Part davon. Und das ist ja ein Teil, den wir an Europa lieben, den ich zumindest liebe. Das ist dass wir in Europa ohne Ausweiskontrollen einfach durch die Länder reisen können. Das macht das Ganze wesentlich einfacher und angenehmer. So ist es. Was soll ich noch erzählen? Zu dem Thema nichts. Denn wir gehen jetzt weiter mit dem Thema GHA und Cinnamon. Cinnamon ist ja ein Gewürz eigentlich. Das ist, wie heißt es? Wer weiß von euch, was Cinnamon ist? Ich komme gerade nicht drauf. Ich weiß nicht, ist auf jeden Fall lecker und weihnachtlich.
Schreibt mir, wie ich zu meiner Gehirnblockade gekommen bin. Nein, schreibt mir, was Cinnamon auf Deutsch heißt. Und dann gucken wir uns das Ganze an. Aber auf jeden Fall gibt es hier die Cinnamon Hotels. Und diese Cinnamon Hotels sind jetzt Teil von GHA Discovery geworden. Und da gibt es deshalb für Aufenthalte vom 6. Januar bis zum 30. September, muss allerdings bis zum 6. Februar gebucht werden, doppelte Double Dollar Dolores. Und das ist so, dass man natürlich jetzt sagt, warum? Ganz einfach deshalb, weil die Cinnamon Hotels dort jetzt Teil von GHA geworden sind. Die Hotels gibt es auf Malediven und Sri Lanka. Und wenn man halt Silber ist, bekommt man 4 Base-Punkte plus 4% Bonus, also 4% Base, 4% Bonus gleich 8%. Gold sind 5%, 10% und wer Titanium ist, kriegt sogar 14%. Das sind dann Cinnamon Properties, sind das Cinnamon Bentota Beach in Sri Lanka. Auf den Malediven ist es das Cinnamon Don Valley Maledives oder aber auch in Sri Lanka nochmal das Grand Colombo, das Hakura Hura Maledives, das ist wie Malediven, wie der Name sagt. Colombo wieder mit den Lakeside Colombo in Sri Lanka. Und Cinnamon Life at City of Dreams, auch in Sri Lanka. Dann Habanera, Sri Lanka hat noch das Cinnamon Lodge Habanera. Dann gibt es auf den Malediven nochmal das Vavu Atoll, also alles tolle Hotels. Und natürlich in Sri Lanka das Habarana Village by Cinnamon. Ja, ich denke mal, dass dort gerade für viele das interessant ist. Sri Lanka hatte ich mal geguckt, da wollte ich auch hin, war ich, glaube ich, im Hilton. War irgendwie auch so das einzige Kettenhotel zu dem Zeitpunkt, aber es ist schön, wenn es da neue Hotels gibt. Und es gibt dort jetzt 40 Marken, die unter dem Regenschirm, The Umbrella, kann man Regenschirm im Deutschen sagen, aber auf jeden Fall unter dem Schirm sind von GHA. Und dort kann man halt auch alle Vorteile genießen, aber auch die Dolores bekommen und auch wieder ausgeben. Das letzte Thema, was wir für heute vorbereitet haben, das ist Emirates Airlines. Das Thema hatte ich, glaube ich, schon mal. Dort gibt es jetzt doppelte Skywards-Meilen für alle Flüge von Emirates und Fly Dubai weltweit. Das ist dieses Kicking Off 2025 und man könnte jetzt sagen, das ist Go Big or Go Home. Und die Double Skywards Miles, die es gibt, sind für alle Klassen. Das ist das Geile. Diese doppelten Meilen sind so, dass man sich registrieren muss. Man muss registriert sein und man muss buchen bis zum 24. Januar. Die Flüge können zwischen dem 15. Januar und dem 24. März stattfinden. Wichtig ist auch, dass diese Promotion natürlich stackbar ist und so weiter und so fort. Also wenn man Hotels bucht und so weiter, ihr wisst das ja. Man kann ja auch 2000 Skywards Meilen bekommen, wenn man Emirates Skywards mit dem Condor-Link benutzt und bucht. Der Promocode ist Condor und Input as Invite Code. Und da seht ihr dann auch nochmal wesentlich mehr Meilen. Wir sind schon bei über 18 Minuten. Ich habe heute keine Stimme, die versagt hat. Und deshalb machen wir den Abspann ganz schnell. Vorher nochmal die Frage des Tages für euch. Wiederholt es halt nur eine. Vermisst ihr etwas, was Abflüge sind aus Deutschland? Inwieweit ist das für euch ein Problem, dass wir erst 2029 damit rechnen, auf Vor-Krisenwert zu sein? Ich habe hier Vorkurswerten, keine Ahnung warum. Also auf den Vor-Krisenwerten, Vor-Krisenwerten sind. Und bin mal gespannt auf eure Antworten und denkt dran, ihr könnt jederzeit natürlich mich hier kontaktieren. Ihr seht, der andere Arm, der aus dem Bild ist, der war schon oben, aber es ist dieser Arm jetzt, weil ich das so geändert habe. Was wollen wir noch erzählen? Gar nichts. Bis morgen. Alt und Frische. Live. Also, bis dann. Freue mich. Ciao, ciao. Und jetzt bin ich